Schlafen, kleine Froschinaus. Komm, mein Schatzi, komm. Für Haier machen wir, komm. Fein, fein spaziert. Gute Nacht, gute Nacht. Jetzt ihr zwei noch, ihr zwei noch, ihr Süßen. Drei sind ja noch draußen. Ein kleiner Knickschwanz, Welli. Wer hat hier denn verpasst? Warst du wieder frech? Warst du wieder frech, du kleiner Mann? Komm, schlafen, komm. Jetzt, Lissi-Maus, du auch noch. Komm, Haier machen. Wer ist noch draußen? Der Floi und die Miezi, die zwei Ringzanten. Jetzt, Haier machen. Haier machen. Komm, mein Schatz, komm. Komm, du bist doch einer. Miezi, du bist da. Wer streitet? Jetzt, rein mit euch, komm. Rein mit euch, rein mit euch. Nein, Miezi, da geht es jetzt nicht mehr lang. Nein, Miezi, da nicht mehr. Komm. Komm, schlafen, komm. Komm, Flui, komm auch schlafen. Heute wollte er mich wieder ärgern, gell? Ihr seid es nicht mehr gewöhnt, dass wir so früh schlafen gehen. Wegen den Ferien. Jetzt, Mausi, komm. Geh rein, Lissi. Geh rein, Lissi-Maus, komm. Oder fliegt noch eine Runde? Komm her, mein Mädchen, komm. Hast du eine Schaukel gefunden? Ui, ja fein. Ne, da ist schon zu. Da ist schon zu, Schnecke. Musst du vorne reingehen. Musst du vorne reingehen. Komm. Musst du vorne reingehen, mein Mädchen. Jetsa, rein spaziert. Geh schlafen, komm. Na komm, prima. Prima, prima. Ihr fasst, ihr fasst. Jetsa, rein spaziert, komm. Und, wunderbar. Jetsa, schafft ihr zwei es auch noch? Schafft ihr zwei es auch noch ins Bett? Jetsa, komm. Sieht gut aus. Sieht gut aus, sieht gut aus. Und rein mit dir. Super. Alle drin, zu machen. Gute Nacht. Schlaf gut. Habt ihr auch noch? Träumt was Schönes. Gute Nacht, Mäuse.